Hello friends, welcome back to our YouTube channel. Today we are going to learn some German expressions. I am going to read them. You can practice with me. Now let's start. Prima, prima, klasse, klasse, toll, toll, aber, oder, oder, genau, genau, es tut mir leid, es tut mir leid, vielleicht, vielleicht, mach's gut, mach's gut, schade, schade, das mag nicht, das mag nicht, so ein Pig, so ein Pig, viel Glück, viel Glück, du hast recht, du hast recht. Ich habe ein Problem. Ich habe ein Problem. Kein Problem. Kein Problem. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Ich bin krank. Ich bin krank. Ich bin erkältet. Ich bin erkältet. Ich habe Hunger. Ich habe Hunger. Ich habe Spaß. Ich habe Spaß. Ich habe Langweil. Ich habe Langweil. Ich bin fertig. Ich bin fertig. Ich bin frei. Ich bin frei. Ich habe Angst. Ich habe Angst. Ich bin nervös. Ich bin nervös. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Was möchten Sie? Was möchten Sie? Ich möchte einen Kaffee. Ich möchte einen Kaffee. Wo ist die U-Bahn? Wo ist die U-Bahn? Wo ist die S-Bahn? Wo ist die S-Bahn? Wo ist die Bushaltestelle? Wo ist die Bushaltestelle?
Wo ist die Apotheke? Wo ist die Apotheke? Wo ist die Toilette? Wo ist die Toilette? Wo ist das Krankenhaus? Wo ist das Krankenhaus? Wie viel kostet das? Wie viel kostet das? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Es ist 8 Uhr. Es ist 8 Uhr.